Moin Leute, am heutigen Tag werden wir mit euch doch wieder auf meinen Server drauf spielen. Leute, ich wollte ja eigentlich also ohne halt Video, meinen Server weiterbauen. Ich habe mir überlegt, dass ich doch anmache. Also doch mit Video. Leute, lasst ein Like und ein Abo. Und wer dieses Video an seinen Freund schickt, ist mein Bro. Leute, ich bin ein bisschen fit. Also ein bisschen besser. Mein Bruder ist auch hier neben mir. Hallo. Wir gehen auf den Server. Jawohl. Hä? Ich mach nichts. Hallo? Hä? Hallo? Ah, jetzt, hä? What the hell? Okay, Leute, ich habe mir überlegt, diesen blöden Ding hier, perfekt, mache kaputt. Denn das ist keine Crystal Arena, sondern eine ganz normale Arena. Ich möchte es nicht einfach so hässlich aus lilanen Obsidian, sondern ich werde es ein bisschen bunter machen. Da wird ein bisschen Glas drin sein, Sprachen lernen, Babel. Ich werde es hier ein bisschen mehr bunt, also ich kann nicht mehr reden. Ich werde es ein bisschen mehr mit Farben machen, denn sonst ist es so hässlich. Also nur Obsidian und Glas. Okay, ich sag, sorry, auch mal kaputt. Ich weiß, ich wollte da was angucken. Ich finde es immer noch nicht. Nee, Kamera wechseln. Screen aufnehmen. Mehr Spiel, Chat öffnen, Spiel auflist. Befehlt, nee. Zum Block aus. Ah! Block auswählen. Ist das hier? Ja, geil! Endlich! Ich hab das, Leute. Das habe ich auch in der letzten Folge gesucht. Das ist, ich habe jetzt auf die LE. Wenn ich das jetzt euch angucke, krieg ich das. Oder das. Oder das. Das. Ja. Wir werden das mal alles wegmachen. So, Leute, perfekt. Das brauchen wir nämlich. So, wir werden jetzt weiterbauen. Fangen alle. Sollen wir damit anfangen? Damit oder damit? Was? Das hier? Okay. Ach so, das habe ich ja schon gemacht. Perfekt. Dann... Ich würde mal sagen, dieser Raum ist zu groß. Wir machen den Boden. Mit was sollen wir den Boden machen? Ah, warte, Stein. Weißt du schon, was das ich meine? Steinziegel. Time set day. Perfekt. Ich kann sehr, sehr gut schreiben. Meine Tastatur wackelt. So. Was? Was für ein XXL-Zombie? Okay, Leute. Abstand hier. Wir werden von hier. Das reicht so, denke ich. So. Wir haben den Boden jetzt kaputt. Machen wir es jetzt schnell, bisschen schneller kaputt.
Oh nee. Ich dachte, das ist ein Enderman. Aber der ist ja voll scharf für uns. Wir haben Full Netherite, also das ist peinlich für ihn. Team Saluten. Mir geht's auf jeden Fall heute besser. Leute, ich glaube, es gibt einen von uns, halt einer hat in die Kommentare geschrieben, dass, also, was die IP ist. Das ist sehr gut. Er möchte, glaube ich, am Samstag oder Sonntag, Wochenende, mitspielen. 1 gegen 1 machen. Also, bisher haben wir 2. Einer hat in Kommentare geschrieben, ob wir 1 vs 1 machen können. Du kannst auf jeden Fall sehr, sehr gerne Samstag oder Sonntag auf meinen Server kommen. Dann können wir hier kämpfen. Und der Neue halt, der unter meinem neuesten Video einen Kommentar geschrieben hat. Also der beim letzten Video. So. Der Boden sieht auf jeden Fall besser aus. Oder? Jetzt machen wir Stein. Jede Ecke. Nee, das wird man ja nicht sehen. So. Ups. Nee, hallo? Oh. So. Okay. Das ist perfekt. Dann wartet, wie viel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Sollen wir. Ich mache das mal ein Block größer, also ein Block mehr. So, jetzt. So. Oh, nee. Sekte. So, jetzt. Jetzt werden wir hier in der Mitte. Wo ist die Mitte? Hier. Eine Tür. Also 2. So, das wird unser Haushalt sein. Dann brauchen wir einmal Eichenholz. Ich habe mir ein bisschen überlegt, wie ich das mache. Wir machen 1, 2, 3 und dann noch ein. Und dann nehmen wir uns den da, damit man damit man die Rellen hier nicht sieht. Drin. Verbinden wir das. Oh. So, Tür brauchen wir auch nicht. Wir brauchen Erde. So. Dann werde ich dort noch ein Dach machen. Mach mal. Ja, nee. Soll schon so sein? Nee. Oh. Hallo? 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 Ey, ich krieg das nicht hin. Ja, endlich. Ist auch hier. So, perfekt. Jetzt verbinden wir das. Eigentlich könnte ich auch die hier nehmen. Ist ja auch gleich. Ja, wird auch gehen. Ja, man sieht es ja eh nicht. Okay, dann nehmen wir doch den. Verbinden die. Ali hat schon mein ersten Video gefühlt als erstes angeguckt, weil er
Baufolgen und so mag, oder? Er hat ja gesagt. Perfekt. Ich finde es schon tief. Also ich könnte Block höher machen, aber ja. Ja. Sollen wir einen Block höher? Ja, okay. Wartet. So. Nee, ich werde das ja noch abbauen, Ali. Es sieht, er sagt, sieht voll falsch aus. Noch nicht, Kleiner. Was dachte ich? Da kommt gleich Regen rein. Er sagt, gleich kommt da Regen rein. Es regnet nicht. Ich habe auf meinem Smartphone schon geguckt, ob hier regnet gleich. Wartet. Es hat gesagt, nein, es regnet nicht. Guck, ich habe geguckt. Ja, stimmt wirklich. Ja, stimmt wirklich, ja. Ja. Das machen wir jetzt mal kaputt. So, perfekt. Ist auch. Ali, kannst du bitte aufhören? Danke. Ich trinke kurz Wasser, Mikrofon kurz zur Seite. Man hört es. Oh, geil. Hat man das gehört? Ja, ein bisschen. Ja, du hast auf jeden Fall gehört, aber nicht die Kamera hoffentlich. Perfekt, Leute. Ali, kannst du bitte aufhören, mich nachzuplappern? Das war nicht perfekt, denn wir nehmen 1, 2, 3, 4, 5, 6. Das war auch dumm von mir. Dann kommt hier halt 2 hin. So, dann kommt hier eine. Hier können wir keinen machen. Also mal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Das ist so perfekt. So, jetzt nehmen wir Glasblöcke. Man sieht es gar nicht mal im grauen Glas. Klatschen das hier ran. Warum nicht? Man kann es ja. Ich bin kreativ. Pauli. Ja, ne, ich gibt es glaube ich keinen kreativ. Natürlich. Ich kann doch fliegen. Ich bin kein Superman. So. Die vorletzte Seite. Hier werde ich was anderes machen. Das lassen wir nicht bleiben. Ist doch viel besseres. Nee, da werden wir besser machen. Da werde ich so. Nee, das war falsch. Wir nehmen einmal das hier, dann nehmen wir das hier, dann nehmen wir das hier,
Ja, so würde ich das machen. Ich würde sogar, nee, so passt. Da was. So, jetzt machen wir den Dach, Leute. Ali, hör auf, mich nachzuplappern. So. Leute, übrigens, ich werde noch Tutorials angucken, ob man einen Fluss bauen kann, also wie man einen guten Fluss bauen kann. Ja, für Leute, die viele Diamanten haben, vielleicht ein Luxushaus, das einen größeren Raum haben und vielleicht ein Baumhaus. Das kostet irgendwie 50 Stacks oder so. Wenn wir noch Glück haben. Oh nee. Ja, mein Bruder hat gerade gesagt, kann man noch einbrechen. Es kann man auch immer noch erledigen. Also, man kann es immer noch, man kann es immer noch, indem man das hier machen. Ja, jetzt machen wir den Dach. Das ist daran, das ist immer nervt. Oh nee. Also der schläft. Den wollen wir nicht stören, oder? Doch. Das war dumm von mir, dass ich das. Wo ist da ein Loch? Huch. Oh nee, ich hab ihn nicht getroffen. Hey. Nächster. Ran an die Warteschlange. Ich. Möchtest du, Ali? Ja, das ist du. Oh, schade. Alles verrostet. Ich bin die Sonne und Selim ist der Mensch. Nee. Heile sie nicht. Ui. War doch ein Glas. Oder nicht? Ha? Ja, Moin Meister. Hier werde ich paar Sachen vielleicht lagern oder Ja. Ja. so. Hier werde ich vielleicht auch paar Werkbänke, paar Öfen, also ein Ender Chest oder so oder Schmiedetisch oder keine Ahnung, was zum Kaufen, was zum Beispiel. Ja, wir können ja einen Shop. No way. Ein Shop. Wir können einen Shop machen. Das ist ein Shop. Nee, ein Shop, wo dann einer arbeitet quasi. Wenn da einer was ausraubt, der wird gebannt, aber. Das mache ich mal kurz. So, wir machen den Boden kurz. Das ist der Boden. Ali, hör auf.
Also heute geht leider nicht so lang. In 5 Minuten werde ich Aufnahme beenden. Komm, wir schlafen mal nach gefühlt 10 Jahren. So, natürlich. Sehr gute. Typische Alpha-Stein. Sehr gute. Oder Fear Fortnite. Oder Ike Wamix. Nope, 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 nope. Okay, Leute. Ich würde sagen, Spaß. Machen noch den Leiter und ein. Oh, Digga. Wo habe ich das hingesetzt? Ah. Kannst du mir da machen? So, perfekt. Da platzen wir jetzt. Hoch, runter, hoch, runter. Okay, Leute, da platzen wir jetzt. Ach, nix. Ja, bestimmt gar nichts. Leute, da gucken wir aber gar nichts. Da platzen wir das hier. Platzen wir das hier. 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 Amboss, keiner klaut das sonst. Das hier. Das hier. Ja. Feuer. Ich brauche kein Feuer. Gleich werde ich Farm bauen. Hier drin. Lava kann Ich? Ja, moin. Moin. Ja. Ofen? Warte. Du hast 3 Öfen. Da steht ein Ofen. So. Dann so. Dann kommt das hier hin. Das hier hin. Das hier hin. Das hier hin. Das alles haben wir. Und dann ist das. Amboss? Ja. So. So, Leute. Ich würde sagen. Leute, wir sagen, das war's. Leute, lasst ein Like und ein Abo. Ciao. Ali, warum lachst du? Hitboxy.